Mein Buschwindröschen. Erinnerung. Weißt du, Oma und ich, wir haben uns an einem schönen Tag im März kennengelernt. Es war die Begegnung mit einem Engel, erzählt mein Großvater. Und sein Blick fliegt ins Leere, während er sich erinnert. Oma war das schönste Mädchen, das ich je gesehen habe. Er muss sie sehr geliebt haben, meine Oma. Und niemand versteht das so gut wie ich. Auch ich habe sie geliebt und bewundert. Erzähl noch ein bisschen, Opa, bitte ich. Ach Kind, du weißt das doch schon alles. Das macht nichts, Opa. Bald ist ihr Geburtstag. Und was können wir ihr Schöneres schenken, als uns gemeinsam an sie zu erinnern? Opa nickt. Sollen wir heute zum Friedhof gehen? Fragt er und ich stimme sofort zu. Unser Weg führt durch ein kleines Waldstück. Alles ist uns hier vertraut, denn unzählige Male sind wir in den vergangenen Jahren hier entlang gelaufen. Als wir zu der Lichtung kommen, die in jedem Jahr mit unzähligen weißen Sternchen besiedelt ist, bleiben wir stehen. Ist das nicht wunderschön? Fragt Opa. Ich kann kaum sprechen vor Ergriffenheit, denn ich weiß, was er als nächstes sagen wird. Ich habe sie immer mein Buschwindröschen genannt. Sie war so zart und so verletzlich. Wenn sie traurig war, dann schlossen sich ihre Blütenblätter und sie ließ niemanden an sich heran. Ich lasse die Tränen laufen und weine ungeniert. Nicht weinen, Schatz, alles ist gut. Nun muss er mich auch noch trösten, dabei wird er sie noch viel mehr vermissen als ich. Ich reiße mich zusammen, trockne die Tränen und umarme meinen Großvater. Eines Tages muss ich auch gehen, flüstert er mir ins Ohr. Und du weißt dann, dass ich wieder mit ihr vereint bin. Und wir werden uns von dort, wo wir sind, die Buschwindröschenwiese anschauen und ihr fröhlich zuwinken. Ich schlucke den Kloß herunter, der im Hals steckt, nehme meinen Opa an die Hand und nach ein paar Minuten erreichen wir den Friedhof. Still stehen wir Arm in Arm vor dem Grab und gehen unseren Gedanken nach, als ich plötzlich etwas hinter dem Stein hervorblitzen sehe. Ich trete näher heran und erkenne ein Buschwindröschen. Schau, Opa, ein Wunder, sagt er und strahlt. Ein Wunder.